Es war einmal ein kleines, süßes Mädchen, das hatte jedermann lieb, der sie nur ansah. Am allerliebsten aber ihre Großmutter. Die wusste gar nicht, was sie alles dem Kind geben sollte. Einmal schenkte sie ihm ein Käppchen von rotem Samt, und weil ihm das so wohl stand und es nichts anderes mehr tragen wollte, heißt es nur das Rotkäppchen. Bylo jednou jedno roztomilé děvčátko, které si každý hned na první pohled zamiloval. Ale ze všech nejraději jí měla její babička. Ta ani nevěděla, co všechno má tomu děťátku dát, a tak jí jednou darovala čepeček z červeného sametu. A protože jí tak slušel a už nechtěla nosit nic jiného, začali jí všichni říkat Karkulka. Rotkäppchen. Ja, Mutter, ja, bich ihn. Rotkäppchen, die Großmutter ist sehr krank. Geh zu ihnen, frag sie, wie es ihr geht und bring ihr den Kuchen. Aber Mutter, das ist ja eine gute Idee. Okay, tschüss. Tschüss. Hallo Rotkäppchen. Hallo. Wohin gehst du? Zu meiner Großmutter. Sie ist sehr krank und ich bringe ihr Kuchen und Wein. Wo wohnt deine Großmutter? Dahinter, die drei Ecken. Siehst du, da. Ah. Aber jetzt muss ich gehen. Tschüss. Rotkäppchen, ja. Warte. Schau dir die schönen Blumen an. Du könntest einige deiner Großmutter bringen. Sie würde sich damit freuen. Das ist ja eine gute Idee. Ich mache einen großen Strauß, aber dann muss ich gehen. Rotkäppchen, wenn du ankommst, wirst du deine Großmutter nicht finden. Ich werde vor dir dort sein. Tak, a kam si myslíte, že teď vlk jde? A co by se tak mohlo stát? Jo, přesně, tak super. Ještě někdo něco? Hören kann. Großmutter, warum hast du so große Augen? Dass ich dich besser sehen kann. Großmutter, was ist für uns das ist eine große Maul? Dass ich dich besser fressen kann. Muss sein, was los ist.
Oh, es ist der Wolf. Vielleicht hat er die Großmutter auch gefressen. Oh, wie froh ich bin! Lieber Jäger, ich kann danke dir. Essen den Kuchen und trinken den Wein. Ha ha ha.